So, hallo, moin. Ich war jetzt gerade hier, mein iPhone 6 war die Antenne kaputt und ja, der Techniker meines Vertrauens hat das mal eben schnell in 15 Minuten repariert. Ich bin sehr zufrieden, mein Handy läuft wieder und ich würde wirklich gerne diesen Laden weiterempfehlen. Ne? Lief alles wirklich prima und auch preisgünstig. Alles schön, das Wochenende ist gerettet. Vielen lieben Dank und ich komme gern wieder.